Elio, il batterist, ella tiara della cucagna, dapertut colurs, dretg e seniester scadeini. In buob da Scharans amiez la scena. A cheu vai per nuot auter che per la batteria. Es sind halt überall Schlagzeug und überall sind Leute, die Schlagzeug spielen. Das ist ja mal. Ja, das ist schon lässig. Ist gut, danke. Aschia hai entschiet Elio cun 3 onns vi da sia emprema batteria. Ich weiß noch, als ich in die Spielgruppe gegangen bin, habe ich dann immer am Tag habe ich dann gedacht, ja, heute Abend spiele ich Schlagzeug, und dann immer so Grooves ausgedacht und dann sie dann am Abend probiert, auf dem Schlagzeug zu spielen. A 10 onns pli tard tuni aschia. Bu damonda, Elio ha anflau siu instrument. Man denkt zuerst etwas, was man spielen will, und dann spielt man es und dann tönt es zum Teil genauso, wie man sich vorgestellt hat. Zum Teil tönt es auch einfach ganz anders und das ist so spannend irgendwie. Ist nicht einfach, weil man am meisten Lärm macht damit? Nein, wegen dem habe ich sogar schon Ärger gekriegt wegen der Nachbarn. Dort haben wir noch nicht einmal das Akustische gehabt, das ist nur schon bei der Elektrischen eins reklamiert. Ja, sie haben sich, glaube ich, jetzt ein bisschen daran gewöhnt. E per tut ils vischins che laschan viglientau ei ha valeu la canera. Elio ei avon 2 onns staus campiun svizzer ed ei uonn sut ils treis megliers da sia vegliadetgna al Swiss Drum Festival a Turitg. Avon che va denton la premiaziun stat sco proxim in idol dad Elio sin tribuna, il batterist da Lady Gaga a Justin Timberlake, Spanky. Lu astgan i finalmein sin tribuna. Ils finalists dil Swiss Drum Festival vegnan premiai. Ad Elio vegn pia pli nervus. Zweiter Platz Elio Balzer. E vegn secund en sia categoria. Vielleicht ist es gerade anders als vielleicht besser. Aber ist jetzt gleich, ich bin Zweiter. A pil secund plaz dat ina tschinella e naturalmein ina cun in autogram dil superstar american Spanky.